Ja, hallo erstmal und herzlich willkommen zu einer neuen Runde Planet Coaster. Wie ihr seht, es is jetzt net mei Park vom letzten Mal. Ich hab mir jetzt überlegt, dass ich nei anfang. Also besser gesagt, ich hab's mir überlegt, weil ich jetzt das letzte Mal aufgenommen hab und das hat überhaupt net hingehauen, weil's komplett gehängt hat. Irgendwas stimmt zurzeit mit meinem PC net. Jetzt hab ich mir gedacht, jetzt fang ich komplett nei an, mach ich einen Karrieremodus und dann schauen wir mal. Vielleicht wird es besser. Ich werd mit dem anderen Account oder mit dem anderen Park weiterhin auf Twitch spielen. Aber da fang ich jetzt im Karrieremodus an. Also schauen wir erst einmal Piratenschlacht. Nein, das lesen wir net durch. Da gelangt mir das Ahoi schon. Ziehe 800 Gäste an, baue zwei beliebige Fahrgeschäfte, ist leicht. Ziehe 900 Gäste an, baue vier beliebige Fahrgeschäfte, ist mittel. Ziehe 1100 Gäste an, verdiene 15.000 Dollar. Ja. So, schauen wir mal, mit was wir da jetzt anfangen. Okay, ich hab 5000. Okay. Es hängt schon mal net ganz so stark wie beim letzten Mal, also auch wenn's ein bissel, ein kleines bissel, sagen wir mal. Zählt das Fahrgeschäft schon dazu? Eigentlich net, weil ich muss ja bauen. Okay, dann bauen wir mal ein Fahrgeschäft. Den haben wir schon. Dann bauen wir das hier. Ich glaub, das bauen wir aber ein bissel weiter hinter. Das drehen wir noch ein bissel her. Heit werd ich wahrscheinlich auch net so viel schneiden, weil ich möcht das Video heit noch hochladen und möcht dann auch noch ein bissel auf Twitch streamen. Mal schauen. Eingang platzieren, den machen wir da her. Ausgang platzieren. Seitlich, direkt neben den Fuzzi da. So, dann bauen wir einen Weg. Was is denn auf der anderen Seite für ein Weg? So ein Sternerweg. Okay, das übernehmen wir gleich einmal. Falsche Richtung. Jawohl. Machen wir es so. Okay, und was haben sie für einen Eingang da genommen, dass es einmal einigermaßen gleich ausschaut? Ich seh's immer noch net. Was is denn das? Warteschlange. Es is einfach bloß das da, glaub ich, oder? Einfach ganz normaler Beton. Kann das sein? Ist das möglich? Mal schauen. Das nehmen wir einfach her, das schaut doch net schlecht aus. So, das passt, tät ich sagen. Dann werden wir mal eröffnen. Preis machen wir jetzt net so hoch. Lassen wir 7 Euro. Ich möcht es net höher machen, weil Hauptsach, dass da die Leit herkommen, das is das Wichtigste. So. Okay. Dann das. Oh, da gehen die Leit schon rein. Da kommen sie schon daher. Geht's her, Leit. Da gibt's was zum Sehen. So, dann was Szenerie, was bauen wir da, oder? Ich würd sagen, is ja so ein Piratenpark, oder? Dann mach ich das jetzt einmal ein bissel, dass es zum Thema passt. Pirateninsel, da passen Palmen relativ gut, tät ich sagen. Machen wir da ein paar Lampen her. Da haben wir einen Piraten. Da, der passt doch da gut hin. Auch wenn's mich aufregen tät, wenn der direkt da die ganze Zeit auf mich schießen tät. Aber den machen wir. So ein Brunnen. Passt auch noch. Passt noch gut dazu, tät ich sagen. So. Was gibt's denn da? Fracht. Fracht. Ja, ich glaub, zwischen die Baum kann man machen. Fassrollbahn, passt die da rein? Das war nämlich jetzt halt optimal. Jawohl, das is schön auf den Piraten zurollen. Ja, es sollte jetzt halt schon. Ich hab den Weg jetzt net ganz grad gebaut. Machen wir's wenigstens auch so. So. Da tät ich noch ein paar Mülleimer hersetzen, schön vorm Eingang, dass sie ihren Dreck wegschmeißen können. Ja, jetzt bin ich mitten in der Achterbahn herin. So wollt ich das net. Oh, aber ich hab net so viel Geld, gell, da sollt ich auch drauf schauen. Ja, das bau ich wann anders hin, das bau ich wann anders hin. Goldene Schatztruhe, das is ja Wahnsinn, dass das 10.000 kostet. Das kannst du ja keinem verzählen. Kran. Kanone, die passt noch. Die passt noch zum Thema. Machen wir gleich drei hin. Gibt's da so Kugeln, wo man so daneben hinlegen kann? Der Torbogen, der passt auch, wenn da jetzt die Mülltonne net war, die wo ich jetzt eigentlich nehmen möcht, aber die, wo's mir net annimmt. Hallo. So, wenn schon, dann richtig, gell? Und jetzt schauen wir mal, sind wir jetzt schon bei 100 Prozent? Oder muss ich noch einen Haufen hinsetzen? Wir sind bei 74 Prozent. Was gibt's denn noch alles? Können mer den da so mitten einerbauen? Ja, den bauen mer noch daher. So. Aber jetzt halt 100 Prozent nix anders. Ja, so mag ich des doch sehen. So mag ich des sehen, Leit, so mag ich des sehen. Alles klar, dann hammer schon mal das erste gebaut. Aber jetzt 5000. Fahrgeschäft, Achterbahn, ich muss Fahrgeschäfte bauen. Dann bauen mer Wild Blue, tät ich sagen. Das. Oder so ein Kinderfahrgeschäft. Na, ich bin einer, der wo auf Nervenkitzel Wert legt. Bauen mer das her und ab geht's. Eingang platzieren. Da tun mer die Eingang und Ausgang, tun mer zusammenfügen, tät ich sagen. Also nicht Eingang und Ausgang, das war blöd. Der Ausgang von dem einen mit dem Ausgang vom anderen. Gehen mer da her, tun mer die schön zusammenführen. Mit da den Weg, jetzt schaut's her. Das was wird. Das Einfache hab ich schon geschafft. So schnell kann's gehen, so schnell kann's gehen. Aber ich bin natürlich ein Profi und möcht natürlich alles schaffen, das ist ja ganz klar. Sonst fang ich gar nicht erst an. So, tät ich sagen, passt da das. Okay. Dann. Ausgang ist zusammengefügt, dann machen mer das einmal auf. Preis lassen mer. Ich geh sogar noch ein bissel runter, auch wenn es vielleicht ein bissel komisch ist, aber es sollen Leit einerkommen. Es sollen Leit einerkommen, das ist jetzt erst einmal das Wichtigste. Und da kann ich jetzt das Schiff dazwischen setzen, wenn das da herpasst oder da herum. Muss ich mal schauen. Geht mir dann gleich das Geld aus. So wird das nix. Na, das muss noch woanders hin. Da muss ich dann noch da dingen. So, Leit, schön oder schön? Was will man da noch mehr machen? Schatzkisten, ein bissel Munition da herum auch noch, passt gut zu der Kanone dazu. Ein Ruderboot, auch noch mehr Schatzkisten. Da ein schöner Kugelfisch, muss auch sein. Und da, das ist die schönste von alle. Eine Piratenkapelle. Wer erkennt das nicht auf den ersten Blick? Da noch ein kleines Häusl her. Piratenhütte klein, so klar ist zwar gar nicht, aber naja. Und jetzt schauen wir mal, 100 Prozent, komm. Jawohl, so mag ich das sehen. So mag ich das sehen, Leit. 6000 haben wir, was bauen wir denn als nächstes? Wo ist denn überhaupt noch Platz? Oh. Ja. Müssen wir fast hinten rausbauen. Das hab ich jetzt ein bissel, das hab ich nicht so richtig geplant. Aber na, schauen wir mal. So. Dann bauen wir jetzt erst einmal was zum Trinken schnell her. Passt da noch was hin? So mag ich das sehen. Und zum Essen machen wir da was her. Ah, das hätt ich beides da hin machen sollen. Moment, das verschieben wir noch schnell. Das war ein Fehler. Das sollte beides nebeneinander sein. Dann dän mer des so her. So, und dann nemm noch was zum Essen. Was gibt's denn Schönes zum Essen? Irgendwas Piratiges. Des is allweil gut. Piratenladen klein. Ja, genau. Klar, wo soll ich den hiehauen? Schaut euch mal den Koloss an. Ja, passt schon noch hie. Hab ich jetzt aber wahrscheinlich eingebaut hinten, oder? Aber weil's wurscht is. Komm. Haut schon. So, da is offert. Da mögen's anscheinend net so hie. Die Warteschlange ist zu voll. Dann, ja, wenn die so a kleine Warteschlang hiebauen, ja, aber da bin ich jetzt zu faul zum Umbauen. Da bin ich jetzt echt zu faul. Dann bauen mer jetzt halt noch. Ja, was für Kinder muss schon noch sei. Komm, für die Kinder is noch gar nix da. Dann bauen mer des da her. Krieg ich noch a bissel was von die andern Szenarien ab. Dass ich net so viel hiesitzen muss. Ausgang. Aber für die Kinder, da muss ich schon an Haufen hiebauen. Kinder, die freuen sich da immer, wenn an Haufen dort steht. So. So, ich hoff jetzt einmal, dass da net so viel anstehen. Und das zweite ist abgeschlossen. Was brauchen wir jetzt noch? Oh, jetzt, ich muss einen Ausgang auch noch bauen. Ja, das hab ich nicht ganz durchdacht. Und erledigt. Jetzt passt alles hie. Vielleicht noch den Anker da in den Baum da einer, drehen mer noch a bissel. So. Alles klar. Wie viel haben mer überhaupt schon im Park? 1028. Wie viel brauchen mer? Oh, a paar fehlen noch. Ja, viele Gäste haben Durst. Na, sollen se da hieschauen. Da hab ich was aufgemacht. Da bau ich halt nochmal was zum Trinken hie. Was Kleines, jetzt schaut's her. So. Oh, geleck, stehen die da an. Ja, mein Park is halt schon ziemlich geil, gell? So, dann da noch was zum Essen. Das war klar, dass das so groß is. Dann machen mer dann, is jetzt zwar Märchen, aber mein Gott, man kann nicht alles haben. Können mer jetzt dafür a bissel an längeren Weg machen. Und was fehlt jetzt halt noch? Jetzt fehlt noch, verdiene 15.000. Wisst ihr was? Ich mach jetzt einfach schneller und dann haben mer a Ruh. Kleiner Zwischenstopp. Ich hab jetzt noch hinten an Piraten, was is das? Piraten Chief Burger, irgendwas Burgerladen einfach nochmal hiegesetzt. Ich hab jetzt 12.000 Dollar. Gäste hab ich jetzt schon geschafft. 1100, ich lieg jetzt schon bei 1150. Und mir fehlen bloß noch 3000 Dollar. Das haben mer ja gleich, tät ich sagen. Und, komm, komm, a 50er noch. A 50er fehlt noch. Und hängen tut's, hängen tut's, is ja klar. Oder hat noch a 50er gefehlt? Ich glaub sogar mehr, oder? Gib mir Geld. Komm, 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 komm. Viel fehlt nimmer. Jetzt, grad jetzt mag's nicht, oder? Gleich, ich reiß jetzt einfach nur die Hütten ab und dann hab ich's geschafft. Das is mir doch wurscht. Komm. Gib mir jetzt Geld oder ich reiß was ab. 30 noch. Oder? Nein, jetzt hab ich mich verschaut. Ach so, oder ich hau irgendwo an Preis in die Höh. Jawohl. Und dann haben wir schon das erste abgeschlossen. Das war's auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Schaut auf Twitch vorbei, da zocke ich demnächst beim anderen Park weiter. Ich wünsche euch auf jeden Fall noch einen schönen Abend. Danke fürs Zuschauen. Man sieht sich. Haut's rein. Servus.